Unzählige Veranstaltungen hast du mit deinen Auftritten bereichert, in dem du die Stimmung im Publikum zum Korn gebracht hast. Das waren natürlich mega Wochenenden, eine richtig geile Zeit. Viele Partys, die man da gefeiert hat, viele Menschen, die man kennengelernt hat, viele neue Freunde, die man kennengelernt hat. Die zwölf Jahre waren wirklich echt der Wahnsinn. Ein wunderschöner Guterade, die man sein sendt! Ein wunderschöner Guterade! Eine wunderschöne Guterade! Wo sind meine Gäste aus Österreich? Nein! Ja, vor den Auftritten, egal ob das Clubs waren, ob das Festzelte waren, aufgeregt, ohne Ende. Ich hab mir in die Hose geschissen, jedes Mal aufs Neue. Die Valdex Meining und ich kennen uns jetzt seit sieben Jahren. Und ja, was kann man sich mehr wünschen, als so einen geilen Verein für sich zu gewinnen, diese Final-Show auszutragen. Und ja, das haben die Valdexen gemacht. Und zwar so wie man es kennt. Gescheit! Meine Damen und Herren, Samstag, 23. November 2019. Hier ist die große Final-Show mit DJ Staubsen. Schönen D&D-D&D-D&D-D&D-D&D-D&D-D&D-D&D-Ds. Einen wunderschönen guten Tag! So eine geile Show, wir sind überwältigt. Bist ein geiler Hund. Schnaubi, wenn jemand eine Party machen kann, dann bist du. Du bist es. Ist einfach ein guter DJ. Ist einfach so. Ich finde es echt schade, dass es aufhört. Es gibt viele DJs. Aber er hat so viel Stimmung immer gemacht. Eine sehr verparte Macht. Hammer. Eine riesen Stimmung. Darum sind wir extra aus München runtergefahren. Ich bin nach Sinchburg gekommen, damit den DJs selbst nochmal live singen dürfen. Ein riesen Abend. Berlin darf nicht fehlen. Ich freue mich, dass ich dich 20 Jahre kenne. Dieses Mal Südlauerablauf, immer sensationell. Der passt zu uns allen. Der Papa und die Mama sind irre stolz. Wie lange machst du heute? So lange wie es geht, mein Lieber. Also bis 2 Uhr vollgas durch, oder? Bis 4 Uhr. Was willst du da noch sagen? Der absolute Höhepunkt einer wahnsinnigen Karriere. Mega Party wie immer! Ja! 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 Faust hier zu sehen! I want it that way That's the way it is If you wanna be my lover Oh, oh, oh Don't you care, we're saying for dich Oh, oh Oh, oh Don't you care, we're saying for dich Im Namen der Crew Das, was du uns immer geboten hast Es kommen wir dir nie zurück hier Wir wollen nicht nur Dankesäger für die unzählige Shows Sondern auch für die einzigartige Freundschaft Vielen Dank für die ganze gute Feste Es ist immer toll gewesen mit dir Danke, Staubi, für die super Feste Er war einfach der Beste, was du je an kannst Zahlreiche Festbesucher Sind große Fans von dir geworden Und haben sich heute hier versammelt Und gemeinsam mit uns Danke zu sagen Die Party Crowd 1500 Gäste An einem Abend Für meinen letzten Abend War für mich echt das absolute Highlight Nach zwölf Jahren Und dafür ein mega Dankeschön Dankeschön Dankeschön, Dankeschön Noch einmal ein letzter Blick auf das Tal und den See Hier hab ich den Alltag vergessen Doch nun heißt ade Ich fand gute Freunde, die ich nie vergessen kann Denn ein ganz neues Leben fing hier für mich wieder an Ciao, D'amore Es tut so weh Es tut so weh Ciao, D'amore Ja, wenn ich weh Ciao, D'amore Geh mein letztes Lied ins Teil Ciao, D'amore Bis zum nächsten Mal Ciao, D'amore Bis zum nächsten Mal Ciao, D'amore Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal